Moin, Moin, Freunde, so, ich melde mich nochmal zurück mit dem Spiel gegen Berlin. Ich will wieder ein paar Spiele vorausspielen. Weil ich habe nur noch heute und morgen frei, von daher, ja, habe ich keine Chance dann weiter aufzusehen. So, Berlin ist auf dem achten und wir sind auf dem zehnten, gut. Dann wollen wir mal hoch loslegen, würde ich mal sagen. Auf geht's nach Berlin in die, äh, was ist das? O2 World? War das O2 World? Ich glaube ja, ich weiß es jetzt gar nicht. Damals war es der Wellblichtpalast. Ich weiß es nicht mehr, keine Ahnung. Ich weiß es nicht mehr, ich weiß es nicht mehr, ich weiß es nicht mehr. Ich weiß es nicht mehr, es ist das, das Duw yag nicht mehr. Hey, auf geht's, mit dem ersten Bulli-Gewinn für mich. Und schon mal so'n kleiner Schnüppel-Versuch. So. Okay. Okay. Huch. Da check ich den weg, aber lass den Puck da liegen. Ach, Kacke. Äh, Mist. Okay, okay. Uaah! Scheibenkleister! Mistverdammter! Warum gerate ich immer so früh in Rückstand? Aaaaaah! Oh! So, hey, Mann, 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 so, So, ein bisschen Ruhe hier reinbringen. Achso, ich habe ja eine Partie, den Puck, ja. Na, super. Ah, nein, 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 nein. So, Reimer. Wo ist denn die Powerplay-Formation, wenn ich bitten darf? Mann, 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 Mann. Oh, okay. Komm, Novak, lauf. Oh, der war knapp. Na, ganz toll. Oh, okay. Okay. Okay, okay, okay. So, Kreuzer. Mach mal wieder ein Unterzahl-Tor. Ey. Blöder Einie. Komm, Kreuzer. Ey. Mann, Mann. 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 Was war das denn? Skips nicht! So! Aaaaaah! Na! Alter Schwede! Man! Alter Schwede! Ich kann mich nicht boxen! Verdammt nochmal! Na ja! Okay! Okay! Gut, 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 gut! Auf geht's in zweite Drittel! Hö! Hoffentlich mitten der, äh... Elan! Oh, aber bleibt mit Kasten! Hmm... Hmm... ... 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 So, Reimer! ... ... Was für ein geiles Passspiel. Wenn der jetzt über das Tor gegangen wäre, dann hätte ich an mir selber gezweifelt. Und alles ist wieder offen. Schön. So. Und so. Und Schuss. Und schon wieder ist der Dreckschneri da. Alla schwerer. Hoch? Na? Daaa. Los hinter den Stocker, wunderbar. Oh. So, jetzt habe ich endlich meine Powerplay-Formation. Schön, Hobbe. Schöne Chance, save made. Früher habe ich immer gesagt, Aubin. Oh, gefährlich. Ach, was für ein blöder Fehlpass. Oh, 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 oh. Ja, ja. Alter. Ja, zweiter Drittel vorbei und es steht 1-1. Ich kriege nicht mehr Tore hin. So ein Dreck, ey. So, auf geht's ins letzte Drittel. Mit hoffentlich mehr Toren. Natürlich für mich. So, Reimer. Ey. So, Collins. So ein Dreck, Mann. Oh, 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 oh. Ach, aber er bleibt doch in den Kasten, Mann. Ach, wohin? Da sollte der bestimmt nicht hingehen. Ha! Na, super! Ach! So, McDonald! Kann da echt nicht wahr sein, oder? Puh! Ey Leute, ich hab keine Lust schon wieder 2-1 zu spielen. Ob jetzt nur nach regulärer Spielzeit oder nach Verlängerung oder Penalty, ich hab darauf keine Lust. Also streckt euch mal ein bisschen an. Das war schon mal ein Anfang. Aber wo geht der denn hin? Nach! Na super, echt. Echt, ey. Jetzt ist das letzte Drittel auch schon fast vorbei und es steht nach wie vor 1-1. Ey, Leute, das kann doch echt nicht wahr sein. Ey, was? Oh, was machst du für'n Scheiß? Letzte Minute, das heißt, Teammanagement, Auszeit nehmen. So, genau eine Minute. Hoffentlich haut das hin. Oh, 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 oh. Das ist das 3-1. Oh! Aaaaah! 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 JAAAWELL! Aaaaah! Fuuuh! Al-ter! Fuuuh! Oh! Ist ja die erste Tour von Holzer! Schön! Und Verlängerung! Tor! Oh! Hat leider nicht mehr ganz gereicht! Wir haben noch einen TIE! Wir versuchen einen Overtime-Period und dann, wenn es notwendig ist. Wir gehen zum Schuss! Fuuuh! Endlich hat's mal geklappt! Torhüter rausnehmen! So! Und auf geht's in die Verlängerung! Oh! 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 Ohohoh! Scheiße! Ohohoh! So Kreuzer! Mach das Ding jetzt rein! Ach was war das denn? so Bulli und Tor naja, hätte fast geklappt oh, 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 oh was für ein fataler Fehler ah, schön aber ah, ah oh ach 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 hatuz ach ach ah Aaaaaah! Aaaaaah! Joseph! Aaaaaah! Was macht! Ach, naja. Dann würde ich mal sagen, ab ins Penalty schießen. Mal wieder. Jo, Penalty schießen. Och, ne, ey. Och, ne, ey. Na ja, ich gehe. Ja. So. Och, ne, ey. Och, ne, ey. So, Walker. Oh, oh. Aaaaaah! Ach. Scheibenkleister. Ich glaube, das zieht sich in die Länge. So, Collins. Ach. Scheibenkleister. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Aaaaaah! Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Komm, du musst jetzt treffen, Kürtschen, treff Nein, er trifft nicht Alter Oh, schön So, Evan Kaufmann Und er trifft Es braucht nur noch Aubert zu halten Und wir haben wieder einen Shootout gewonnen Ach, einen Shootout, ein Penalty schießen Komm, aber halt ihn Jawoll Schön Und wieder zwei Punkte Das ist ein Spiel Das ist ein Spiel All right, let's take a look at our three-star selections for tonight's game And number five, Corbinian Holzer There's too much confusion Tonight's second star, for Berlin, number 72, Rod Sennig And tonight's first star, for Berlin, number 39 Ja, und mit dem Tor geht's wieder ab in die Zentrale Na ja Das war das Spiel gegen Berlin Was ich mal wieder nach Penalty schießen gewinne 7-7-1-4 9-8-1-1 Gut So, das nächste Spiel ist zu Hause gegen Wolfsburg Und auf welchen Platz sind wir jetzt? Achter Na ja, ein Punkt Rückstand vor Kassel Und Ingolstadt ist Erster Na ja Das wird doch einen Abonnenten von mir sehr freuen So Ob ich noch ein Spiel aufnehme, weiß ich nicht Ich guck mal Ja, also Haltet die Ohren steif Und bis dann Tschüss Und bis dann